Ewige Schnitz. Die hävige Mundart ist für viele nicht so gut zu verstehen. Das war ja Kameram früher das hävige Blatt. Sehr schlecht gelernt. Wir haben sie hävig gerne wenig mit der Schnitz. Dass das so auf sich hat, das sag ich euch jetzt. Ein Schnitz, jo, das kann vieles bedeuten. Das wiederum, das verstehen auch nur die hävige Leute. Ein Schnitz, das kann ein kleines Stück vom Erdogen sein. Eben ein hebiger Schnitz, das ist etwas ganz, ganz Besonderes. Eben ganz so einfach ist das ja auch nicht. Und ich mach's mit euch wett. Der einmal ist im Laden, ein hebiger Schnitz hat gelauscht. Der fragt sich hingegen noch, ist das nur alles wahr? Er war das recht aufgetauscht. Jo mein, jo mein, jo mein. So ein hebiger Schnitz, der kann man vergleichen wie ein literarischer allerlei. Schon in der Bergwinkel-Chronik kann man nachgelesen, das ist wahr und das gibt's. Da steht nämlich in vielen Geschichten, das ist ein hebiger Schnitz. Es gibt viele, die können der ganz Abend lang Schnitz erzählen und brauchen da dabei noch nicht einmal ein Ziel. Da kann einmal etwas geschnitzt. Und Schnitzglöss gekocht, das können die Hebiger auch sehr gut. Und Schnitz werden gemacht und getrieben. Heute noch, das geht in der Kennhut. Eben nicht nur durch die Schnitz sind die Hebiger bekannt. Die waren auch in so manchen anderen Sachen bei dem Land bekannt. Früher, der schwarze Kenner, von Hebig vor dem Dorf, der schöne Männer. Sogar von Bremen und aus Sachsen, und feine Fräuleins oder hebiger Schulders geschrieben, wo haben gebitt, schickt uns doch mal einen Katalog und Bilder von deinen schönen Männern mit. Das ist nicht gelogen, das ist wahr, und das gibt's, wo ich sage mit. Der Originalbrief ist nämlich heute noch in meinem ganz persönlichen Besitz. Und deine schönen Männer, ja, da war schon etwas drum, die waren halt berühmt. Deswegen, und ein hebiger Männer, bei dem alle Fritz in Preußen, hätte lange Orte gedient. Ich könnt euch noch viel Kurioses erzählen. Eber, da bräuchte ich schon noch etliche Pfehl. Ich will's für heute mal gut lassen sein und wünsche euch viel Spaß mit dem hebigen Allerlei.